Hallo allerseits und willkommen zur Bausatzbesprechung des Typ 97 Shin-Hoto Chi-Ha von Fine-Molds im Maßstab 1:35. Diese Bausatzbesprechung dient mir so als kleiner Aufhänger für eine Kanalempfehlung. Ich würde euch bitten, mal auf dem Kanal vom Panzermeister vorbeizuschauen. Damit meine ich aber nicht den kanadischen Panzermeister, den ihr sicherlich alle kennt. Da könnt ihr aber auch vorbeischauen, wenn ihr wollt, sondern ich meine den japanischen Panzermeister. Und was würde sich da jetzt eher anbieten, als ein japanischer Panzer von einer japanischen Firma hier im Video zu bringen. Das ist ein sehr engagierter Unterstützer meines Kanals und er macht auch selber Videos und packt diverse Panzerbausätze im Maßstab 1:35 aus und ich denke, das ist für den einen oder anderen ganz interessant. Deswegen, schaut einfach mal vorbei und wenn ihr wollt, abonniert den auch. Den Link zu seinem Kanal findet ihr in der Videobeschreibung hier. Nun aber zurück zu dem Bausatz hier. Das ist mein erstes Modell von Fine-Molds. Die sind hier landläufig nicht so leicht zu finden, habe ich den Eindruck. Der Bausatz hier stammt aus dem Jahr 2006, also die Firma gibt es auch schon ein bisschen länger. Und das erste Mal habe ich von Fine-Molds im Zusammenhang mit Star Wars Modellen gehört. Also dafür sind sie eigentlich bekannt hier, aber sie machen auch relativ viele Fahrzeuge der japanischen Armee im Maßstab 1:35, was ganz interessant ist, weil es für uns einfach ein bisschen was Exotisches ist. Was wir hier sehen, ist die spätere Variante des Chi-Ha-Panzers. Das war nach der japanischen Kategorisierung ein mittlerer Panzer, der Ende der 30er Jahre entwickelt und in Dienst gestellt wurde. Und ab 1942 wurde dann die Produktion umgestellt auf Fahrzeuge eben mit diesem größeren Turm. Zuvor hatten die so einen relativ kleinen Turm mit einer kleinen Haubitze drin und später hatten sie dann eben diesen vergrößerten Turm mit der 47 mm Panzerabwehrkanone drin. Von den Spezifikationen her ist der Panzer vergleichbar mit den frühen Panzer III Varianten, relativ leicht gepanzert, relativ schwache Panzerabwehrkanone nur drin, aber für den Pazifikkrieg war das eigentlich ganz okay. Wenn die Amerikaner dann aber auf den Pazifikinseln mit ihren M4 Shermans aufgetaucht sind, dann hatten die Chi-Ha-Panzer meistens wenig Chancen und wurden daher oft so als feste Bunker mehr oder weniger eingegraben zur Verteidigung. Ja, soviel zum Vorbild. Jetzt schauen wir einfach mal rein in die Schachtel. Die Schachtel ist relativ klein, aber gut, es ist jetzt auch nicht das größte Fahrzeug. Die Schachtel öffnet dann nach oben hin. Dann haben wir hier die Bauanleitung und die Spritzlinge. Die sind meistens zu mehrt hier eingetütet. Ja, das finde ich absolut in Ordnung. Wie man sehen kann, es sind nicht zu viele Bauteile hier drin. Ja, Platz ist ganz gut ausgenutzt. Ja, die Schachtel könnte ein bisschen stabiler sein, aber ich denke, dass das eigentlich kein Problem ist. Also die Verpackung ist auf jeden Fall voll okay so. Schauen wir uns zuerst die Bauanleitung näher an. Die ist zweisprachig gehalten, Japanisch und Englisch. Das finde ich ganz gut, dann finden wir Nicht-Japaner uns auch damit zurecht. Hier oben dann die üblichen Sicherheitshinweise und hier dann eine Übersicht mit allen enthaltenen Teilen und Spritzlingen. Wie man sehen kann, manche Teile werden nicht benötigt, aber den Großteil brauchen wir eben schon. Die Bauanleitung ist hier so zum Ausfalten. Ja, finde ich okay. Bin ich jetzt nicht der größte Fan davon, aber man kann damit leben. Hier oben haben wir dann noch eine Zeichenerklärung, damit wir dann auch wissen, was wir tun sollen. Und dann startet der Zusammenbau mit den Fahrwerkskomponenten, Triebräder, Leiträder und hier diese Rollwagen. Es werden auch ein paar Federelemente hier eingebaut. Die Unterwanne ist sehr einfach aufgebaut, da werden nur 2 Platten angeklebt. Dann kommen hier auch schon die ganzen Achsen ran und hier diese horizontal liegenden Stoßdämpfer. Das ist ganz typisch bei japanischen Panzern aus der Zeit. Ja, dasselbe Spiel auf der anderen Seite und dann kommen auch schon die ganzen Räder dran. Als nächstes
sollen dann die Ketten aufgezogen werden. Sind Gummiketten. Ja, bin ich persönlich jetzt nicht der größte Fan davon. Aber es ist halt anfängerfreundlich. Und wenn Gummiketten schön gemacht sind, dann spricht eigentlich auch nichts dagegen, die zu verwenden. Wenn es euch stört, könnt ihr die Ketten ja ersetzen durch Friolketten zum Beispiel. Dann kommt hier die Oberwanne zusammen, auch relativ einfach. Bugplatte, das Dach mit dem Bug-Ingé. Motordeck können wir ein paar Klappen offen darstellen. Für die mittlere Luke, da haben wir hier auch so einen Einsatz. Das sieht, glaube ich, ein bisschen so aus wie der Kühler oder so. Auf jeden Fall so ein Stück vom Motor. Das kann man dann hier auch einsehen, wenn man das offen darstellen möchte. Ja, auch hier vorne die Luken sind separat. Ja, viel zum Sehen gibt's nicht. Aber ja, so ein bisschen Inneneinrichtung wurde eben schon angedeutet zumindest. Soweit ich weiß, gibt's von dem Bausatz aber auch eine Variante mit kompletter Inneneinrichtung. Das ist vielleicht auch ganz interessant, nachdem man hier doch ziemlich viel aufreißen kann. Insgesamt finde ich, dass die Bauanleitung sehr übersichtlich gestaltet ist. Die Japaner sind ja bekanntlich gut in solchen Sachen. Hier haben wir dann eine Option. Wir können einmal hier so eine Zugöse befestigen oder hier dieses japanische Sternemblem. Ist eine ganz nette Option. Dann kommen hier die Abgasrohre zusammen. Bestehen aus mehreren Teilen, aber das sieht recht unaufwendig aus. Und für diese Schutzgitter liegt auch ein Fotonetzteil bei mit einer Biegehilfe. Das finde ich sehr, sehr praktisch. Andere Hersteller legen keine Biegehilfe bei. Das ist gerade bei solchen großen Teilen doch manchmal ein bisschen schwierig, wenn man das so komplett selber biegen muss, ohne irgendeine Vorlage. Also da hat Feinmolz auf jeden Fall gut mitgedacht. Der Antennenfuß besteht aus 2 Hälften. Finde ich jetzt nicht so elegant, weil das hier bei dieser Textur ein bisschen blöd zum Versäubern sein dürfte. Aber das ist wirklich nur eine Kleinigkeit. Ja, das Abgasrohr auf der anderen Seite bekommt natürlich auch ein Fotonetzteil als Abdeckung. Dann hier das Heck vom Fahrzeug, da gibt es ein paar Staukästen und so weiter. Das scheinen so Rücklichter zu sein. Da wird hier auch schon darauf hingewiesen, mit welchen Farben diese Details bemalt werden sollen. Das finde ich sehr gut. Das gefällt mir auch immer bei den Revell-Bauanleitungen sehr, dass während des Zusammenbaus schon Farbangaben gemacht werden. Bei anderen Herstellern vermisst man das oft und rätselt dann am Schluss, wenn man dann die Details bemalen möchte, wie das wohl auszusehen hat. Und hier ist es eben schon mit dabei. Dann haben wir hier die Option, das Abschleppseil einzubauen. Das ist hier so ein komplettes Plastikteil. Man kann das aber auch weglassen und dann eben die leeren Halterungen auch montieren. Beziehungsweise, wenn man das Abschleppseil sowieso komplett ersetzen möchte, dann hat man hier eben dann die Möglichkeit, diese Halterungen und Klammern eben separat zu haben und da ein eigenes Seil einzuwickeln. Das finde ich auch sehr gut gelöst. Dann wird der Turm zusammengebaut. Auch der ist relativ einfach. Besteht aus ein paar Platten. Auch hier wieder eine separate Luke am Heck des Turms. Die Kanone innen hat ein paar Details. Mehr rudimentär. Nichts Weltbewegendes, aber immerhin etwas. Kann man auch beweglich bauen. Kanonenrohr scheint zumindest einteilig zu sein, das ist schon mal nicht schlecht. Die Kuppel, sehr schön dargestellt, wie man hier die ganzen Sichtblöcke montieren soll. Also da bleiben doch keine Fragen offen. Ja, die Kommandantenluke kann man offen bauen. Ja, und dann kommt das Ganze schon zusammen. Noch ein paar kleinere Anbauteile wie Scheinwerfer und Antenne, die wir aus einem gezogenen Stück Gießast selber herstellen können. Ja, das macht doch einen guten Eindruck. Vergleichbar mit den tollen
Bauanleitungen von Tamiya. Sehr übersichtlich, leicht verständlich. Irgendwelche Sprachbarrieren spielen eigentlich keine Rolle. Auf einem separaten Blatt Papier finden wir dann jede Menge japanischen Text. Ich vermute mal, das ist die Hintergrundgeschichte zum Fahrzeug. Leider nicht auf Englisch abgedruckt. Das ist ein bisschen schade. Und dann haben wir hier noch die Bemalungs- und Markierungsanleitung. Feinmolz schlägt uns insgesamt 6 Fahrzeuge vor. Das ist eine sehr schöne Auswahl und ich würde mir wünschen, dass auch andere Hersteller so viel Varianten beilegen. Das erste Fahrzeug war beim 7. Panzerregiment im Einsatz 1942 und das Tarnschema wird hier auch von allen Seiten sehr detailliert abgebildet. Die nächsten 4 Fahrzeuge sind hier nur so angedeutet oder nur so schemenhaft dargestellt. Das hat damit zu tun, dass die alle das gleiche Tarnschema hatten. Ich vermute mal, dass das schon ab Werk so aufgetragen wurde. Das zweite Fahrzeug war beim 9. Panzerregiment, 5. Kompanie, Saipan 1944. Drittes Fahrzeug, 13. Panzerregiment, China. 4. Fahrzeug, 8. Unabhängige Panzerkompanie, Luzon 1945. Das 5. Fahrzeug war bei der Chiba Panzerschule im Einsatz. Auch eine interessante Variante. Und das 6. Fahrzeug hat eine etwas andere Tarnung und war in Japan stationiert 1945. Anscheinend liegen dem Bausatz auch 2 kleine Fläschchen bei mit den Etiketten, die eben als Abziehbilder dabei sind. Ich weiß nicht genau, was es ist, wahrscheinlich Sake oder so. Ist auf jeden Fall eine sehr schöne Dreingabe. Und dann haben wir hier unten noch die Farbtabelle, die bezieht sich ausschließlich auf Mr. Color Farben. Da wäre vielleicht ein bisschen mehr Auswahl nicht schlecht gewesen, aber ja, ich denke, damit kann man arbeiten. Ja, und dann haben wir hier noch mehr japanischen Text und hier unten kann man dann noch die 2 Hauptvarianten sehen. Das war die frühe Variante mit dem kleinen Turm und das dann die spätere Variante, wie wir sie hier eben vorliegen haben. Aber das habe ich ja vorhin schon erklärt. Kommen wir nun zu den Bauteilen. Hier die Unterwanne. Wie man sehen kann, größenmäßig ist das Fahrzeug jetzt nicht zu klein. Eigentlich eine nette Größe, finde ich. Schön finde ich auch, dass die Unterwanne so gestaltet ist, mit den Seitenwänden schon dran. Da kann man sich eigentlich viel Arbeit und Ärger sparen. Ja, und die vorhandenen Details sehen auch sehr schön aus. Nietköpfe und so weiter sind sehr scharf wiedergegeben. Unterseite ist auch schön detailliert. Hier in der Mitte haben wir noch was zum Versäubern. Aber das wäre es auch schon. Keine Sinkstellen oder Fischhaut. Also das sieht auf jeden Fall sehr gut aus. Der Spritzling A liegt doppelt bei. Und hier finden wir diverse Kleinteile. Zum Beispiel hier so Federelemente oder auch Teile der Abgasanlage. Ja, das sieht doch auch sehr vernünftig aus hier. Wenig Verbindungspunkte zum Spritzling. Keine Fischhaut zu sehen und ja, die Firma nennt sich Feinmolz und wenn ich mir hier diese Griffe anschaue, die sind super dünn und super scharf detailliert und werden sich dann auch noch einigermaßen vernünftig auslösen lassen. Ja, also das sieht doch spitzenmäßig aus. Bisschen wie eine Mischung aus Tamiya und AFV Club, so von der Machart her. Finde ich ganz interessant. Auch der Spritzling B liegt doppelt bei und hier haben wir dann jede Menge Fahrwerkskomponenten, hauptsächlich die Räder. Details sind auch hier wunderschön. Wenn ich jetzt da schaue, die ganzen Schraubköpfe da innen drin oder auch hier bei den Stützrollen. Also das sieht schon sehr, sehr hübsch aus. Auch diese Federn sind sehr scharf detailliert.
Und die Teile sind insgesamt so positioniert, dass man sie auch relativ gut auslösen kann. Also das fällt mir auch bei den Tamiya-Bausätzen immer auf, dass da ja auch ein bisschen der Bastelspaß berücksichtigt wurde, dass man halt die Teile nicht ewig lang zu versäubern braucht. Ja, es gibt ein paar Auswerfer, aber die sind alle an Stellen, wo man es später eigentlich nicht mehr sieht. Also das ist auf jeden Fall eine sehr durchdachte Sache hier. An Spritzling C finden wir dann diverse Turmteile, wovon wir aber nicht alle brauchen. Zum Beispiel hier diesen Drehkranz braucht man nicht oder diese Kleinteile hier unten. Die Kanonenblende braucht man auch nicht, da gibt es auch eine andere. Ja, auch hier sieht doch alles ganz hübsch aus. Das Kanonenrohr ist einteilig, da wird hier nur dieses Mündungsstück angeklebt. Ja, das ist auch nicht so ganz optimal. Das Rohr an sich wäre eigentlich ganz okay, weil da nur ein bisschen Grat ist, einfach von der Gussform. Ja, aber hier dieses Mündungsteil ist jetzt nicht so hübsch. Da ist vielleicht ein kleines Alurohr keine schlechte Option. Ja, hier dann die Teile der Kanone, die an der Innenseite sind. Schön mit feinen Nietköpfen drauf. Luken. Paar flache Auswerfer auf der Innenseite. Aber das ist nicht weiter schlimm. Ja. Ist ganz gut, aber wie gesagt, das Kanonenrohr kann man ersetzen, wenn man will. An Spritzling E haben wir dann noch mehr Turmteile und diverse Komponenten der Oberwanne. Hier mal der Turm. Sehr schön detailliert hier mit dieser Schweißnaht am Dach. Auch hier außen geht eine Schweißnaht rum. Ja, hier ist es vielleicht ein bisschen glatt, aber das kann man noch ein bisschen aufrauen mit Mr. Surfacer, wenn man will. Feine Nietköpfe. Ja, innen ist jetzt nicht so viel zu sehen. Aber dafür gibt es ja auch die Bausatzvariante mit der Inneneinrichtung. Ja, also irgendwelche gröberen Makel sucht man hier vergebens. Ist alles perfekt ausgeführt. Leicht zu versäubern, schön detailliert. Auch hier jetzt diese Frontplatte, Haufen kleine Nietköpfe drauf. Sehr scharf detailliert. Auch hier diese Kanonenblende hat eine ganz feine Gussstahltextur. Ist vielleicht ein bisschen schwierig zu sehen. Das sind hier Klappen vom Motordeck, glaube ich. So kleine Griffe sind hier angegossen. Ja, finde ich, ist vollkommen okay. Wer will, kann die ja durch Foto jetzt ersetzen. Aber ich finde es eigentlich durchaus angemessen. An Spritzling F finden wir dann die Oberwanne und alle übrigen Komponenten, die da noch irgendwie rangehören. Ja, das sieht doch auch sehr ordentlich aus. Hier diese Lüftungsschlitze. Sehr schön ausgeführt, obwohl man sie später kaum noch sieht. Da kommen ja so Klappen drüber. Das ist dann nur noch von unten einsehbar. Ja, da gibt es nichts zu mäkeln. Hier diese Scharniere sind schön ausgeführt. Kann hier keine Makel erkennen. An der Unterseite der Schutzbleche gibt es ein paar so Auswerfer, aber da stören sie mich eigentlich nie. Aber ja, sie sind eben da. Ja, hier so diverse Kleinteile, sehr filigran. Also der Bausatz ist nicht von schlechten Eltern, also die wissen schon, was sie tun.
Das hier ist, glaube ich, der Kühlergrill. Der wird dann hier eingesetzt, kann man also auch offen darstellen. Sieht man zumindest hier den Kühler. Das ist hier dann die Luke, die drüber gehört. Da kann man hier zwischen den Schlitzen ein bisschen Fischhaut erkennen. Aber das kann man mit dem Skalpell leicht rauskratzen oder rausschälen. Bei den Werkzeughalterungen bin ich mir nicht ganz sicher, ob die so klobig sein sollen. Ich weiß jetzt nicht, wie die japanischen Werkzeughalterungen ausgeschaut haben, aber das scheint mir ein bisschen vereinfacht zu sein. Ja, das Abschleppseil mit der Halterung, das gefällt mir jetzt nicht so. Ziemlich viel Fischhaut dran und ja, es sieht einfach etwas altmodisch aus. Also das ist, glaube ich, ganz gut, wenn man das irgendwie ersetzen kann. Ansonsten, ja, ist es eigentlich Meckern auf hohem Niveau, weil der Rest sieht ja wirklich spitzenmäßig aus. Die Ketten liegen hier als Gummiketten bei. Ist für viele Modellbauer heutzutage ein No-Go. Ja, in Japan scheint es noch sehr beliebt zu sein, nachdem das auch Tamiya relativ hartnäckig noch macht, wobei auch die mittlerweile oft Segmentketten beilegen. Ja, detailmäßig sind sie eigentlich gar nicht schlecht. Also da gibt es eigentlich nichts zu meckern. Das Problem ist eben nur, da den Kettendurchhang schön darzustellen. Das ist mit so Gummiketten oft ein bisschen schwierig. Gibt es auch ein paar Tricks, das hinzubekommen, aber es ist einfach nicht das gleiche wie zum Beispiel Metallketten zu verwenden oder ja, einfach normale Plastikketten, Segmentketten oder Einzelgliederketten. Es liegen auch ein paar Klarsichtteile bei, hauptsächlich hier für die ganzen Sichtblöcke an der Kommandantenkuppel, aber auch hier ein paar Leuchten und Lampen und auch diese beiden Flaschen, die ich ja schon erwähnt habe, vermutlich irgendwelche Sake-Flaschen. Da stört mich, dass hier in der Mitte bei beiden Flaschen so eine Luftblase drin ist. Also das ruiniert natürlich das Aussehen ein bisschen. Wir kleben zwar auf der einen Seite ein Etikett drauf, aber von der anderen Seite kann man es immer noch sehen, dass da eben ja, so eine Sphäre drin schwebt. Ja, nicht optimal, aber kein Beinbruch. Ansonsten sieht es gut aus, sauber gegossen, kein Makel zu sehen und darauf kommt es ja an. Die Abdeckungen für die Abgasrohre liegen hier als Fotonetzteile bei. Sehr feines Gittermaterial und ja, das ist einfach eine super Dreingabe. Da kann man das Modell doch sehr leicht aufwerten. Und wie schon erwähnt, es liegt auch eine Biegehilfe bei. Also ich denke mal, selbst für Anfänger, die jetzt mit Fotonetzteilen nichts am Hut haben normalerweise, auch die sollten sich da relativ leicht tun. Und das wertet das Modell einfach sehr schön auf. Und zu guter Letzt noch der Abziehbilderbogen. Der ist relativ klein, obwohl wir hier Markierungen für 6 Fahrzeuge haben. Ja, zu Feinmols-Abziehbilder kann ich jetzt nicht so viel sagen. Ich habe sie noch nie verwendet. So der erste Eindruck erinnert mich ein bisschen an Tamiya-Abziehbilder. Die sind ja bekanntlich nicht nach jedermanns Geschmack. Ich persönlich finde sie ganz okay. Aber wie man sehen kann, die sind auch relativ dick ausgeführt. Kann manchmal ein Problem sein. Dafür ist aber der Trägerfilm meistens sehr klein gehalten. Außer hier bei dieser Markierung, warum sie da so viel Zwischenraum noch mit als Trägerfilm machen, verstehe ich nicht ganz. Also da würde ich euch raten, das irgendwie zu kappen und eben den Trägerfilm da zu minimieren. Ja, ansonsten sieht es ganz okay aus.
Wie gut es dann tatsächlich ist, werden wir dann noch irgendwann rausfinden. Der Bausatz ist zwar an und für sich sehr schön, aber er hat auch ein paar kleinere Schwachstellen, wie eben schon angesprochen, die ich eben umgehen möchte. Zum einen werden die Ketten natürlich ersetzt durch Friolketten. Da kann man den Durchhang einfach viel besser darstellen und es sieht einfach wesentlich realistischer aus. Und das Kanonenrohr und das Abschleppseil sollten auch irgendwie ersetzt werden. Und da gibt's netterweise von Eureka ein Set, wo schon beides dabei ist. Also ganz clever gemacht. Ja, Alurohr, ein Stück Kupferseil und die Ösen sind hier aus Resin gefertigt. Also das ist eine sehr nützliche Packung. Also die beiden Sets da noch dafür zu verwenden, kann sicherlich nicht schaden und verbessert das Modell auf jeden Fall noch erheblich. Für mich ist es immer eine interessante Sache, mir einen Bausatz von dem Hersteller anzuschauen, mit dem ich bisher noch nie was zu tun hatte. Und da zählt oft auch ein bisschen der erste Eindruck. Und da muss ich sagen, hat Feinmols auf jeden Fall einen sehr guten Eindruck bei mir hinterlassen. Die Bauteile sind durchweg alle sehr schön gefertigt. Oberflächendetails sind da. Der Zusammenbau sollte nicht zu kompliziert sein. Bauanleitung ist gut. Also da gibt es eigentlich nur wenig dran auszusetzen. Die Gummiketten sind zwar schön detailliert, aber das wirkt auf mich trotzdem ein bisschen altbacken und da lohnt sich meiner Meinung nach schon, die zu ersetzen durch Resinketten oder Friolketten, je nachdem, was es da so auf dem Markt gibt bei euch, wo ihr dann eben rankommen könnt. Abschleppseil und Kanonenrohr, das ist wirklich optional. Nach meinem Befinden sollte man es ersetzen, aber ich denke nicht, dass das wirklich ein Muss ist. Es ist so oder so ein schöner Bausatz. Schade ist nur, dass er hierzulande nicht so ohne weiteres zu bekommen ist. Also man kann nicht einfach in den Laden gehen und den Bausatz kaufen. Also man muss da immer ein bisschen im Internet suchen und nicht alle deutschen Online-Versandhändler haben den im Angebot. Also ist kein Bausatz so von der Stange. Preislich liegt der Bausatz ungefähr bei 40 Euro. Das ist nicht ganz billig, aber man muss auch sehen, dass der Bausatz doch eher selten ist hierzulande und es treibt den Preis vielleicht auch ein bisschen nach oben. Und da sind ja auch diverse Kosten vom Importeur mit drauf. In Japan, habe ich mir sagen lassen, sind die Bausätze wesentlich billiger. Gut, ich hoffe, euch hat die Bausatzbesprechung gefallen. Und wenn ihr noch mehr Bausatzbesprechungen sehen wollt, dann schaut ihr wie gesagt beim Panzermeister vorbei auf dem seinem Kanal. Der macht da sehr viel zu dem Thema. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video. Euer Hamid Kabakas.